Man erzählt, dass schuldige Kreaturen im Theater bei bloßer Kunst der Szene im Gemüt so tief getroffen wurden, dass sie sogleich einstanden für ihre Missetaten. Denn Mord, hat er auch keine Zunge, spricht mit wunderbarer Stimme. Dumpfer, schlammherziger Schurke, trotte der eigenen Sache fremd und sage nichts, nein, nichts, um einen König, an dessen Eigentum und hohem Leben verfluchter Raub geschah. Sein oder nicht sein? Das ist die Frage.